Ich begrüße euch, werte Kollegen und werte Kolleginnen. Ja? Jetzt is soweit. Ab heute bin ich euer neuer Betriebsrat. Der alte Betriebsrat ist leider tot. Das ist natürlich sehr traurig, aber man kann nicht ewig leben. Nun habe ich euch Folgendes zu berichten. Die Betriebsleitung, die Geschäftsführung und der Firmenboss höchstpersönlich haben mich beauftragt, ja, ja, mich beauftragt, dass ich jeden Arbeiter und jede Arbeiterin beißen darf und das komplette Körperblut aussaugen darf, wenn ein Arbeiter oder eine Arbeiterin in der Arbeitszeit aufs Häusl geht. Das heißt so viel wie: Gut aufgepasst, liebe Belegschaft, gut aufgepasst. Brunzen, scheißen, speien, wichsen, Finger geben, Handy spielen ist nur mehr in der Frühstückspause und in der Mittagspause drinnen. Habt's mich verstanden, verehrte Kollegen und verehrte Kolleginnen? Geht einer von euch in der Arbeitszeit aufs Häusl, ist er nicht nur sein Arbeitsplatz los, sondern auch a Blutlache los. Ja, so ist's. Ich bitte um euren kollektiven Applaus, wenn ihr mit dieser brandneuen Betriebsvereinbarung einverstanden seid. Bedenkt, geht von euch keiner, keiner in der Arbeitszeit aufs Häusl, bringt mir am späten Abend der Firmenchef höchstpersönlich a 50 Liter Weinfassl, befüllt mit frischem Laborratzenblut, in meine Dienstwohnung, sprich in mein Betriebsratsbüro. Und glaubt's mir, viel lieber sauf ich das frische Ratzenblut als das stinkfaule Arbeiterblut von einem Häuslbesucher in der Arbeitszeit. Ja, so ist's. Kapitsch? Danke, danke für den rauschenden Applaus, für den frenetischen Applaus. Super, ja. Das ist überwältigender Beifall, ja, ja. Euch geht der Arsch, du. Ihr habt so Angst vor mir. Todesangst, ja, ja. Dass ich euch beißen kann, ja. Super, Dracula, bravo, Dracula. Bravo, Dracula, super, Dracula, bravo, Dracula, super.